Hallo und herzlich willkommen bei eurem Schweizer auf dem Kanal Official Schweizer Let's Play. Wir sind mitten im Olympus inne, wo der Hades versucht, am Herkules seine Welt zu zerstören und den ganzen Campus zu erreichen. Wir haben einen von der Organisation 13 dürfen treffen, wo uns versucht hat einzuschüchtern und uns zu sagen, wo es lang geht. Und Maleficent ist auf der Suche nach der schwarzen Box. Ja, wir schauen direkt mal weiter, ob wir noch ein paar Kisten finden. Und sonst schlagen wir uns eigentlich mal direkt einfach mal weiter. Oh, da kann man. Oh, ich sehe, glaube ich, dort hinten. Ganz weit hinten versteckt. Ich kann es gar nicht glauben. Oh, nein! Was? Fuck. Ja, dann probieren wir doch direkt gerade nochmal einmal raufzugehen. Das war gerade der Fehlanfang von der Folge. Warum nicht? In der letzten Folge habe ich halt sogar dreimal nochmal Bob fahren, weil ich es einfach nicht auf die Reihe bekommen habe. Also Bob fahren mit den. Oh fuck, schon wieder! Also ich muss mich schnell konzentrieren. Muss mich wirklich schnell konzentrieren. Mit dem Schild den Berg abzufahren und uns die Füße nicht zu verbrennen in dieser Zeit. So, es geht nicht. Was ist los? So, letzter Versuch. Sonst müssen wir das Kistchen ignorieren und versuchen es später sonst zu holen. Aber ich denke, wir schaffen das. Also jetzt ganz langsam, ganz langsam. So, irgendwie wollte er wirklich dort oben nicht rumhüpfen. Es ist schlimm, aber ich will das hure Kistchen. Es ist mühsam. Es ist jetzt gerade so mühsam. Also, Gumpen können wir alles einwandfrei, oder? Also dann. Boom! Also nach dem sechsten oder fünften oder was auch immer Versuch schaffen wir es. Versuchen wir doch, unser Kistchen aufmachen. Nochmal ein FP+, das kennen wir ja schon, um unsere Fertigkeiten können besser zu verwenden. Also mehr skillieren können von unseren Fertigkeiten. Wir finden direkt noch einen Steinpilz, da habe ich auch noch etwas gesehen, genau. Nochmal ein Steinpilz, alles klar. Dann haben wir doch gerade eine kleine Ausrüstung an Steinpilz. Was haben wir denn da noch? Ah, ein Kräutersetzling. Von denen kennen haben wir ja auch schon ein paar im Parton. Im Petto. So, da hinten haben wir dann gerade nochmal unser nächstes Kistchen. Wir sind ziemlich gut dran am Kistchen sammeln, muss ich sagen. Da zeigt es mir an, dass wir irgendetwas können kaputt machen können. Also warum nicht? Attraktionen. Manchmal siehst du im Kampf, wie ein grüner Kreis um einen Gegner herum erscheint. Einen auf die Weise markierten Gegner erfolgreich anzugreifen, lässt wiederum ein Attraktionskommando erscheinen. Drücke Dreieck, um das Kommando auszulösen. Alles klar. Also wenn man mehrmals, wie auch bei, oh, fuck, bei den anderen Spezialfähigkeiten, mehrmals draufhauen, können wir jetzt eine Spezialfähigkeit bekommen. Also eine Attraktion, die wir können auslösen können. Ich versuche euch das gerade mal ein bisschen zu demonstrieren, dass das gerade mal einmal kommt. Also da gibt es nicht einmal mehr nur unsere Formveränderungen, sondern auch noch Attraktionen dazu. Also jetzt machen wir da direkt mal zuerst unsere Formveränderung, damit wir da voll mit dabei sind im Kampf. Ah, dann müssen wir jetzt einfach am besten. Haben wir gerade mit dem Wasser noch einen Schlag können abwehren. Genau, jetzt haben wir da noch einen Raketentanz mit dem Donald. Unser allererster richtiger Bosskampf, wenn ich mich jetzt nicht täusche. Also ein Bosskampf kann man das nicht nennen. Das ist auch wieder so ein Zwischensequenz-Bosskampf. Ah. So. Oh, warte. Jemand hat uns geheilt, Gott sei Dank. Das wäre schon wieder ziemlich daneben geworden. Ist ein ziemlich hartnäckiger Gegner eigentlich. Und da haben wir schon unsere Attraktion Piratenschiff. Wir versuchen es gerade mal aus. Okay. Also nur das Auslösen von unserem Piratenschiff allein hat gelangt, um ihm noch den Rest zu geben. Also habe ich es euch doch leider nicht können zeigen. Es tut mir leid. Nice job, Wonder Boy. We checked the whole area. It looks like everyone's safe. That's great. We did what we could. You heroes have been busy little bees. Oh, look. More trouble. Ja, Leute, da haben wir doch unsere Schweizer Alpen It's wieder. Hades. Herc, let's go! Right. So, begib dich mit Herkules zum Olymp. Also wir sind jetzt unterwegs zum Olymp. Das ist ja der Platz von seinem Vater mit den Göttern und bla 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 etc. Ich glaube, jeder kennt eigentlich die Geschichte von Herkules. Es ist, glaube ich, nicht so wirklich verwunderlich, was der Olymp ist und was da in dieser Welt so auf uns wartet mit Titanen und Hades. Ah ja, wir tun doch direkt einmal noch einmal abspeichern. Bereichauswahl. Also wir können jetzt hier zwischen den Bereich switchen, wo wir alle unsere Speicherpunkte haben, um wieder zurückzugehen, um noch mehr Kisten zu finden oder Items, was auch immer noch alles Mögliche gefunden werden kann. So, dieser Speicher, nein, wir haben es jetzt gerade überschrieben, wir haben direkt einmal abgespeichert. Super, wenn wir direkt mal Mogry-Laden, komm, wir schauen noch Mogry-Laden rein, vielleicht können wir ja noch etwas Schönes kaufen. Bis jetzt haben wir noch nicht wirklich viel, das sind aber so Zelte, wo wir dann auf Fertigkeitsring, ein plus ein Angriff und 10 FP für 300. Wir haben jetzt gerade momentan halt nur 500 Taler, das ist jetzt nicht gerade wirklich viel. Aber ich finde den Fertigkeitsring eigentlich ziemlich gut, besonders für den Sora. Ich würde sagen, wir leisten uns den mal. Und wir haben einen Preis bekommen, eine Postkarte. Die Postkarte können wir in einer anderen Welt dann in die Briefkasten rühren, um eben unsere Geschenke zu bekommen, die ich schon mal in der ersten Folge davon erzählt habe. Schmiede, wenn du im Mogry-Laden bist, vergiss nicht, in der Schmiede vorbeizuschauen. Ich glaube, das haben wir schon gemacht, he? Boom, Sammelziel erreicht. Mogry gibt da das Item Äther. Also wir haben ein Sammelziel erreicht, beendete Sammelziele 7 Stück und ja, die können wir, das sind die verschiedenen Items, die wir finden. Es gibt 100 verschiedene Arten von Items, die wir eben bei ihm abgeben können und auch dafür noch Items bekommen. Aber wir gehen doch gerade mal weiter. Ich hätte jetzt eigentlich noch den Ring ausrüsten können. Ich bin einfach zu schnell unterwegs immer. Ich weiss nicht, ich freue mich immer, so schnell wie möglich durchzuspielen, um nachher nochmal können durchzuleveln und um jede Welt nochmal zu überschreiten. Wir müssen rauf zum Berggipfel, Hades aufhalten. Ja, das weiss ich, das weiss ich, das ist schon mal klar. Das ist ziemlich geil gemacht, ja, muss ich gerade sagen. Schauen wir gerade noch schnell wegen dem Fertigkeitsring, bevor ich das noch vergesse auszurüsten. So, Fertigkeitsring. Wir tun jetzt hier am Donald, sonst. Nein, genau. Jetzt tun wir den da. Ersetzen durch den Fertigkeitsring, weil ich den für den viel besser finde. Und da kommen wir den magischen Ring. Alles klar, jetzt können wir dann nämlich bei den Fähigkeiten beim Sora noch gerade schauen, ob wir noch etwas dazu bekommen haben. Und auch ohne Probleme rein tun, jetzt haben wir genug FP zur Verfügung. MP Haste regeneriert 10% schneller unsere Magie, also MP-Leiste, die finde ich sehr gut. Und auch im Finale, wenn die Zeit lässt, dann kommen wir im Kampf aufgelaufen. Okay, Autofinale. Es tut automatisch unser letzter Angriff von einem Auto, was auch immer, aktivieren. Also von unserer Form zum Beispiel. Wenn wir es vergessen aktivieren, unseren Abschlussangriff, tut sie sie jetzt automatisch aktivieren. Jetzt habe ich es gut erklären, jetzt bin ich gerade selber zufrieden mit mir. Wuhu! Okay, wir haben da noch ein paar Kisten können mitnehmen. Ihr seid einfach zu dumm zum Schwimmen. Okay. Eine kleine Horde von Herzlosen. Wuhu! Alles Schlawiner und Lölis, denen wir dürfen zeigen, wie es richtig funktioniert. So. Ah, wir haben jetzt direkt das Piratenschiff parat. Wahrscheinlich leichter, über den Stein reinzulaufen, als versuchen durchs Wasser. Ich versuche jetzt, ich hoffe, das hebt genug lang zu den nächsten herzlosen Horden. Jawohl! Das sind komplett neue Herzlose! Probieren wir es doch gerade mal aus. Ah, das sind so Wasserwesen. He? Mit einem Wasserschild, aber wir tun direkt unser Piratenschiff einsetzen, dass wir es mal doch noch sehen, was uns das bringen kann. So, boom. Jetzt müssen wir jedes Mal einfach X drücken. Jetzt haben wir da eine Kombination, eine Punktzahl. Ich glaube, wir können da sogar noch das Schiff selber. Oh, wir können das Schiff selber noch hin und her so bewegen. Full Power! So. Den Rest müssen wir halt dann doch noch so erledigen. Aber es tut halt wirklich so Attraktionen ziemlich guten Schaden rausschlagen und grosse Horden leichter und schneller auseinandersetzen. Kaboom! Unser Herkules ist gestiegen. Was bringt das nicht? Jetzt bin ich da runtergefallen, jetzt sind alle Herzlosen wieder weg. Wenn wir uns nochmal in den Kampf hineinbegeben, wenn wir uns zu weit weg vom Kampf begeben, verschwindet unsere Herzlosen. Nein, das funktioniert eben noch gar nicht, was ich da. Ah, okay, alles klar. Jetzt können wir direkt nochmal Piratenschiff einsetzen. Let's do it, oder? So. Es ist noch ein einziger, aber der befindet sich gerade, glaube ich, in so einer Wasserschutzhülle. Dann bringt es uns gar nicht. Ich tue jetzt direkt mal das Ende auslösen, damit wir die auch noch schnell vernichten zum Weiterschreiten und vielleicht noch unterwegs es nach Kistchen suchen und weiter Schmiedematerialien. Und vielleicht noch ein Trüffel, wer weiß. Ah. Es wird uns direkt angezeigt, wo wir ein Kistchen finden. Das müsste irgendwo da im Wasser sein, in dem Fall. Ich wüsste jetzt nicht, weiter oben oder weiter unten. Ich glaube, wir schauen jetzt einfach am besten gerade schnell. Es müsste im Fall, glaube ich, weiter oben sein. Nein, da unten ist es ja. Alles klar, was gibst denn du uns Wunderschönes? Wasserknopf. Okay, ja. Alles klar. Wir schauen direkt noch schnell nach, was uns der Wasserknopf bringt. Wasserknopf, ein Abwehr, Wasser, Wasserboost und FP-Boost. Das tönt perfekt gerade momentan noch nach dem Donald. Dann kann er sich besser ausrüsten. Magie besitzen wir bis jetzt, glaube ich, noch wirklich kein weiter. Ich habe jetzt nicht per Zufall noch mehr bekommen. Nein, wir haben bis jetzt immer noch Feuer und Wasser. Halt ziemlich wenig. Ich würde mich freuen, wenn wir mal noch ein paar mehr würden können freischalten, um dass ich noch ein paar kann einsetzen kann. Ich glaube, es gibt ja noch Blitz, Blitz. Was gibt's noch? Blitz, Luft, Eis. Jetzt grad fällt mir wirklich gerade kein weiteres ein. Aber das erfahren wir, das wird wahrscheinlich Karte sein. Wie gesagt, grosse Kistchen, gleich Karte. Karte Olymp, eine Karte des Gebiets, um zu rechtfertigen. Alles klar. Da sind wir auch fleissig am Einsammeln, der Charmeur hilft uns ziemlich. Damit wir jetzt nicht alles einzeln sammeln, sondern das Zeug uns wirklich entgegenfliegt. Voll geil. So, der Herkules hebt da seine Steine gegeneinander und rührt sie dann doch einfach auf den Kopf. Also gut, ich meine, wenn ich so stark würde sein, ich glaube, ich würde das auch noch auf dem Weg zum Bahnhof auch machen, einen riesen Stein in die Hand nehmen, durchlaufen und schreien: „Gehen wir aus dem Weg!“ Gut, heute hilft ja schon das Corona allein, also. Ein bisschen rumhüsteln am Bahnhof und die ganze Sache hat sich schon gegessen. Zugabteil für sich allein. Ah ja. So, was wollen wir durch? Wenn wir schnell da schauen. Ich schaue mal schnell lieber da hin. Das sieht für mich interessanter aus. Ja, wir sind endlich unsere Schweizer Alpen am Erklimpen. Voll speziell und gut. Sind wir jetzt auf dem richtigen Weg, oder? Oh, ich glaube schon. Wir machen das Beste einfach mal die Kiste kaputt. So, da können wir noch unten durch. Nein, noch, da sehe ich aber gerade nichts. Ich würde sagen, wir steigen wirklich mal da oben durch. Ich hoffe, ich verpasse jetzt nichts. Also, wir sind, glaube ich, sogar wirklich auf dem komplett richtigen Weg. Oh, das kennen wir sogar. Da sind wir schon mal gewesen. Ganz am Anfang von unserer Reise haben wir ja dürfen lernen, wie wir da rennen. Also Parkour laufen, das sind ganz komische Viecher. Da versuche ich jetzt wirklich auch mal ein bisschen mehr Magie zu setzen, weil die haben einen mega starken Def. Ja. Und jetzt versuchen wir gerade den da. Heldenwerfer mit dem Herkules. Alter, mir würde so schlecht werden. Sowas von schlecht wäre ich der Sora. Boah. Aber einen effektiven Angriff. I gotcha! So, der da noch. Oh nein, ich habe jetzt. Ui! Ein riesen Sandwurm. So, den haben wir auch schön gut geschafft. Was ist denn das für ein riesen Sandwurm? Oh. Ah, das sind einfach jetzt wirklich so Sandwesen, also so Sandkreaturenmäßig. Aber trotzdem herzlos. Das muss man einfach verstehen. Es gibt halt auch wieder verschiedene Versionen. Mehr Wasser, mehr Feuer. Und der Sandwurm dort hinten ist unser grosser Gegner. Der hat ein gutes Leben, hä? Nein, das bringen wir noch. Aber nicht so viel innere Tassen. Oh mein Gott, eines meiner absoluten Lieblingsattraktionen. Das müssen wir doch direkt mal verwenden. Können wir mit unseren Tassen in der Gegend rumfurzen und allen eins auf den Keks hauen, was natürlich auch ziemlich gut ist. Bei dem Monster, da können wir uns einfach die ganze Zeit rundherum bewegen und das Finale auslösen. Jetzt sollten wir den eigentlich ziemlich gut eingeheizt haben. Voilà! Ui, ui. Ich bin gerade ein bisschen schockiert gewesen, dass so ein riesen Wurm Uns versucht hat angreifen. Erreichen den Gipfel. Ich glaube, wir hätten dann im Fall unten können noch ein bisschen mehr forschen. Jetzt ist halt die Frage, soll ich noch mal ein bisschen runterlaufen, um noch mal alles durchzuschauen? Oder wir müssen uns die Welt sowieso nochmal erkunden beim nächsten Mal, wo wir zurückkommen. Also ich denke, wir versuchen dann, uns sonst drauf mehr fixieren, dass wir können alles noch ein bisschen mehr anschauen können. Ich kann nicht erwarten, dass ich, glaub, von Anfang an den richtigen Weg nehme. Ich habe jetzt eher gedacht, das wird so eine Zwischengasse, um noch ein bisschen etwas zu erkunden. Aber den Weg kennen wir ja einwandfrei und auswendig schon von der ersten Folge. Dort hinten hat es ja noch ein Kistchen gehabt, das wir fast vergessen. Was? Wolltest du mir jetzt sagen, es hat nochmal zugemacht oder haben wir es doch vergessen? Hä? Ich bin gerade mega verwirrt. Oh mein Gott, FP Plus. Aber ich habe gemeint, wir haben doch das schon eingesammelt. Oh mein Gott. Komische Angelegenheit. Aber was soll's, wir wollen weiter den Berg drauf, um den Hades zu suchen. Und endlich, nach sehr ersehnter langer Zeit, kann ich das Kistchen doch mitnehmen, ohne ein Szenario. Da haben wir ja das Szenario erlebt. Das erste Mal den Hades treffen. Ziemlich gut mit dem Raketentanz dürfen angreifen. So. Das sollten fast schon alle gewesen sein. Die sind uns langsam schon ziemlich langweilig geworden, würde ich jetzt sagen. Also langweilig nicht, er ist schwächer geworden. Man merkt also, dass die Gegner von ganz am Anfang schon ziemlich schnell erledigt sind. Wir schauen jetzt mal da runter. Ah, schau mal, ein Mickey Mouse. Ein Mickey Mouse. Zmitzt auf dem Berg oben einfach ein Mickey Mouse. Alles klar. Schade, dass wir davon jetzt kein Foto könnten machen. So, was ist da los? Da kann ich reinschlagen. Was habe ich jetzt wieder kaputt gemacht? Tommy, was ist denn hier los? Okay, ein Weg abwärts. Es ist die Frage, wir können rauf oder wir können runter. Okay, oder ist das jetzt einfach ein kürzerer Weg, um dann da drauf zu kommen? Ich schaue jetzt nach. Okay. Ein paar Herzlose, das lohnt sich immer. Und zwei Kistchen aufs Mal. Oh mein Gott. Wenn ich nicht da runtergegangen wäre, es hätte uns alles gekostet. In einer Tasse. Einfach eine mega geile Attraktion. Wir können direkt wirklich allen Herzlosen, die am Boden eigentlich rumschleichen, ziemlich gut einheizen. Sind das schon alle gewesen? Sieht danach aus. Also jetzt allein lange schon Attraktionen, um wirklich ganze Horden auszuschalten. Hey, was ist da los? Allheilmittel. Oh mein Gott, wir befinden uns wirklich im Königreich. Wir haben drei Kistchen aufs Mal gefunden. Wäre ich jetzt bloß nicht runtergegangen? Fertigkeitsring und eine Potion. Alles klar. Was befindet sich da unten? Oh, eine kleine Actionfigur und eine kleine Phil-Actionfigur. Die Actionfiguren sind jetzt schon ein paar Mal begegnet. Wir rühren sie einfach am besten mal durch die Gegend. Befindet sich da jetzt, ich glaube, befindet sich eben nichts mehr gross. Ah, da kann man wirklich so sich dann einen anderen Weg abwärts kämpfen. Sehe ich das richtig? Also das ist einfach nicht mehr der gleiche Weg, sondern ein anderer Weg. Okay, was passiert jetzt? Oh, ah, das Piratenschiff ausgelöst. Arr. Also ja, bei uns, wie sehr heisst oh Leute. Treffen wir da überhaupt einen Herzlosen? Weil die fliegen ja da so die Gegend durch. Ah doch, dafür wünschen wir wirklich noch ein paar. Ich tue da direkt mal. Wow, wir will so schlecht werden auf dem Schiff. Oder wenn der Herkules mir so durch die Gegend rührt. Oh mein Gott. Das sind unsere Äpfel, Adam und Eva. Wir dürfen sie nicht essen. Sie untersuchen. Äpfel! Alles klar. Es sieht wirklich eher aus nach einem Weg, zum nochmal einen anderen Weg, um nochmal den Berg drauf zu gehen. Ich würde sagen, dann versuchen wir da nicht nochmal alles abwärts, geht es lieber aufwärts. Wir haben ja wenigstens noch können ein paar schöne Kisten unterwegs mitnehmen, die wir gesehen haben bei Stube sitzen. So. Noch ein paar Kisten, also Fässer mitnehmen. Irgendwie mache ich momentan ziemlich viele Fehlschläge. Also heute bin ich allgemein. Ich bin ein bisschen müde, bin wirklich direkt aufgestanden, um mich an die Aufnahme zu begeben. Anzuhückeln und ein Spiel zu spielen, oder? Das ist doch unser Matterhorn. Sure does feel awfully familiar. Yeah, just like before. Guys, this is getting worse by the minute. I hope I'm wrong, but my family may need me. Sora, I'm gonna fly ahead. You've been a big help, but leave the rest to me. Family? Yeah, Dad's king of the gods. Yeah! What? His father is a god, but doesn't that mean Herc is a god too? Oh, I think it does. No wonder he's so strong. Then he'll be okay. Won't he? No, Organization 13's here. He'll need our help. Good point. We gotta go. The heroes never quit. Huh. That's tough. All I know is that she was in trouble. Suddenly, I wanted to save her with all my heart. We fight with all our heart. Come on! So. Alles klar. Also ich finde es gerade. Ihr verwundert euch, warum sein Vater sein Gott ist. Ich verwundere mich, warum er nicht von Anfang an den Berg hochgeflogen ist und mit uns eigentlich überhaupt mitgelaufen ist, weil er hätte können direkt mal schauen. Oh shit, oh shit. Er versperrt uns den Weg zurück. Oh shit, oh shit. Ich sag, oh fuck. Okay. Wir müssen uns in dem Fall draufkämpfen, Richtung Titan. Jetzt weiss ich, warum der Herkules raufgeflogen ist und nicht mit uns hat wollen mitmachen. Ich glaube, er kann nämlich keine Wand laufen. Oh shit. Ja, die Fässchen können wir trotzdem mitnehmen. Das spielt jetzt keinen Unterschied. So. Ich bin da durch wirklich schlimm, merke ich gerade. Einfach Scheiß auf alles. Wenn ich kann ein Kistchen mitnehmen, eine Truhe oder was auch immer. Ah. Versuchen wir uns jetzt. Ach komm, wir versuchen uns jetzt wirklich direkt mal ein bisschen zu schlängeln. Wow. Fast so gut wie ich, hä? Scheide. Nochmal so Actionfiguren. Alles klar, so. Findest du dich jetzt? Sehe ich dich von da? Okay, ja, da oben, hä? Aber von da sieht es aus, als könntest du mir nichts antun. Oh, was können wir da noch? Ah, das ist nur Ding. So. Das habe ich schon gemeint, ich dürfte da wieder so ein Setzling oder was auch immer einsammeln. Zu unserer Kräutersammlung. Oh, ein Energiesplitter, alles klar. Warte, da rauf. Das sieht nachher eher eine Kante aus, wo man etwas findet. Nur noch mehr Actionfiguren und ein Dickelitsplitter. Ich hoffe, ich habe das jetzt richtig ausgesprochen. Aber ich darf euch jetzt ziemlich beunruhigen. Und zwar, jetzt werde ich noch diesen Herzlosen schnell in den Arsch treten. So, hola. Warte, jetzt müssten wir zuerst den mit dem Kreis eins klopfen, dann kommen wir die Attraktion Plasma Naut über. Ich glaub, die haben wir bis jetzt noch nicht gehabt, die finde ich auch noch ziemlich cool. Können wir punktemässig einfach Herzlose runterknallen. Mit dem Goofy und Donald zusammen. Müssen wir aber immer schauen, dass wir hinten fahren. Wir können trotzdem halt Schaden bekommen während diesen Attraktionen. Aber ziemlich gut für halt eine kleine Massenvernichtung. So, jetzt können wir noch ein bisschen weiter schiessen. Das war ein Schlussangriff von unserem Plasmanaut. Ja, wir können ziemlich gut aufräumen. So. Findet sich da unten noch irgendetwas Relevantes für mich? Nein, also doch ein paar Taler, die wir noch einsammeln können, ein paar Materialien, Schmiedematerialien. Während der Titan zuoberst oben auf uns wartet. Aber wirklich voll am Regnen, vor dem schönsten Tag, helllichter Tag gewesen. Naja. Er hat uns wieder den Weg zurück blockiert. Alles klar, das heißt, wir müssen direkt einfach aufrennen, versuchen in dem Fall Steinangriff auszuweichen. Oder dort oben stehst du, he? Ich sehe dich mit deiner hässlichen zwei Gesichter. Ausweichen. Ach du Scheiße. Ich habe keine Ahnung, ob ich irgendwie ausweichen muss oder nicht, aber ich selber verschrecke ich die ganze Zeit. Ach du Scheiße. Uiui. So. Uiuiuiuiuiuiui. Uiui. Autsch. So, wir kommen dir immer näher. Egal was du machst, wir schaffen es, bis zu dir raufzukommen. Achtung, ich bin fast oben. Achtung! Ja, und jetzt? Ah, jetzt kann ich... Okay, alles klar. Ich kann ihn direkt einheizen auf seinem Fuß. Jetzt müssen wir schnell ausweichen, wie es aussieht. Ah, alles klar. Der hat fast auf unser Gesicht drauf gestampft. So, nochmal schnell aus dem Weg. Ah, fuck. Suchen wir noch schnell ein bisschen. Ich weiss nicht, ob im Wasser wirklich etwas bringt da. Zweite Form aktivieren. Wir müssen da wirklich ziemlich konzentriert bleiben. Einfach mal auf seinen Fuß eindreschen. Der hat nicht mehr ziemlich viel Leben. Oh, ich sehe gerade wirklich gar nichts mehr. So, den ersten Fuß haben wir durch. Das heisst, den zweiten müssen wir in dem Fall auch noch. Alles klar. Dann haben wir den zweiten auch gerade noch in Angriff. Raketentanz, währenddessen kannst du uns keinen Schaden machen. Ich finde es halt schade, dass wir noch keine Heilung haben. Das kommen wir halt später auch noch über. Das gehört halt auch noch zum Teil zu der Magie. So. Fuß haben wir auch down. Was passiert jetzt? Ein Erdbeben und ein Reissack mehr in China hat dürfen umkehren. So, wir müssen da schnell den Fall durchwandern. Zack, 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 zack und... Nimm das! Nimm einfach das. Oh, du kannst uns trotzdem noch schaden. Donald, Donald, Hilfe! Donald, danke. Danke dir, Donald. Schön, dass du gehört hast, dass ich deine Hilfe gebraucht habe. Feuerwerktanz setzen wir auch gerade ein. Jetzt ist vorbei. Eine der geilsten Attraktionen, die es einfach gibt im Kingdom Hearts. Okay, da werden uns noch Kreise aufgeleuchtet. Wir sollten probieren, die abzuschiessen, sonst kann er uns aus unserer Attraktion rausholen. Bam! Wow! Wow! Da drauf knallen, die ganze Zeit drauf bleiben. Bin jetzt aber ganz... Das ist eines der geilsten Attraktionen, wirklich. Komm jetzt, drauf. Ist das gerade sein letzter Balken, den wir da haben? Sein Kopf nicht mehr wünscht. Knapp, knapp, knapp. Knapp. Max MP gestiegen. Ist er besiegt im Fall? Ah, wow, ist krass. Wir haben es geschafft. Oh mein Gott. Ich habe angefangen zu schwitzen. Ricky, ich habe dir gesagt, du sollst dich gut haben. Yes, that's one down. They're not so tough by themselves. That one was dumb as a rock. Okay, what's next? Als Nächstes würde ich sagen, das ist doch ein perfekter Einstieg gewesen, um weiter den Olympus uschreiten. Aber ich mache doch ganz einen kleinen Cut an dieser Stelle. Und danke vielmals fürs Einschalten. Bis zur nächsten Folge. Euer Schweizer. Ciao.